Und im heutigen Video werden wir einen Servo an eine Weiche anschließen. Hallo liebe MOBA-Freunde, im heutigen Video geht es um Servo an eine Weiche anschließen. So, was brauchen wir dazu? Wir brauchen natürlich erstmal einen Servohalter. Ich nehme hier meine selbstgebauten. Oben der Link zeigt euch, wie ich das damals gemacht habe. Heute verwende ich den Servo SG90. Dazu natürlich das passende Befestigungsmaterial. Mit einem Steuerhorn, einem Stelldraht und ein doppelseitiges Klebeband. Ihr befestigt den Servo an der Halterung und passt einfach mal das Steuerhorn an und zeichnet euch dann die Bohrung ein, wo nachher später der Stelldraht durch soll. So, ich habe etwas andere Methode gewählt. Ich habe es mir dann gleich komplett abgeschnitten und dann geht es schon zum Stelldraht über. Als erstes biege den Stelldraht an einem Ende zu einem U, sodass du halt zwei, drei Löcher überbrücken kannst. So sollte das Ganze ausschauen und der Stelldraht sollte innen liegen, direkt am Drehpunkt. So sieht das Ganze jetzt nun aus und der lange Stelldraht sollte über die Drehachse vom Steuerhorn gehen. Das ist deshalb wichtig, damit ihr dann später bei der Weiche eigentlich hier einen etwas längeren Hebel habt und dadurch habt ihr eine bessere Federspannung. Als wenn ihr das jetzt andersrum setzt, dann ist es eigentlich recht kurz und recht hart. Wir befinden uns jetzt unter der Platte und ich habe mal von oben durch die Weiche einen Stelldraht durchgesteckt. Dieser sollte natürlich dann mittig sein in eurer Bohrung. Der Servo kriegt jetzt von unten von mir noch ein doppelseitiges Klebeband. Ich führe den Stelldraht ein. Der Servo sollte in Längsachse natürlich zu deiner Schiene verlaufen und fixiere es. Durch meine zusätzlichen Bohrungen sichere ich das Ganze natürlich noch mit Schrauben. Verbindet nun das Steuerkabel vom Servo mit eurem DR4024. Achtet bitte darauf, dass braune Kabel muss weg vom Decoder schauen. Wer noch mal wissen will oder den DR4024 zurücksetzen möchte, der schaut bitte mein anderes Video dazu noch mal an. Da wird es noch mal ausführlicher beschrieben. So, jetzt entfernt bitte noch mal das Steuerhorn, weil wir müssen erstmal die Mittelstellung vom Servo einstellen. Als erstes benötigen wir unsere Z21-App, gehen auf Einstellungen, Schienenfahrzeuge und dann programmieren wir uns mal eine Lok auf die Lokadresse 9999. Ich habe die Decoder-Lok genannt, aktivieren auf DCC 128 Fahrstufen. Und dann gehen wir schon wieder raus. So, wir sind wieder im Hauptmodus. Dann gehen wir auf Steuerungen, suchen uns dann diese Decoder-Lok mal aus. Wichtig ist natürlich, dass ihr auch alle F-Tasten deaktiviert habt. Auf der Multimaus gehen wir wieder auf unsere Weiche, geben die Nummer ein für den zu programmierenden Servo und schalten ihn einmal durch. Dann demontiere kurz das Steuerhorn, drücke die rote Programmiertaste, der Servo stellt sich in Mittelstellung und montiere wieder das Steuerhorn. So, unser Decoder ist jetzt aktiviert, der Programmierknopf, rote Lampe leuchtet. Wir gehen in die zur Z21 App, sind auf unserer Decoder-Lok, die 9999. Dann kannst du automatisch mit dem Schieberegler
deine Weiche in die exakte Position bringen. Wenn du sie hast, prüfen, ob die Spannung passt. Also das sollte schön leicht federn und auch nicht zu locker anlegen. Mit F1 bestätigen, kurz an und wieder aus. Das ist programmiert. Wechsle die Seite und schiebe es nochmal nach. Das ist ein bisschen zu fest. So ist optimal. Das gleiche mit F2. Aktivieren, deaktivieren und Programmierknopf aus und die Sache ist programmiert. So, jetzt können wir das Ganze nochmal testen. Wie gesagt, entweder auf der Multimaus oder auf dem Tablet. So, und schauen wir uns das nochmal an. Wunderbar. Wenn die Weiche passt, dann natürlich den Stelldraht oben noch abschneiden und vielleicht irgendwie ein bisschen mit dem Kleber fixieren. Und wem das alles noch zu schnell ist, wie gesagt, ihr schaut mein anderes Video dazu an. Da habe ich schon mal berichtet, wie man halt die Geschwindigkeiten noch langsamer oder schneller machen kann. Und ja, ich wünsche viel Spaß und schreibt mir viel.